Wutztag der Blasmusik! Rosoliste spielt gerade am Marktfest den Garten im Hof der Justizanstalt und ich muss euch ganz ehrlich sagen es ist geil, aber noch geiler als Wutztag der Blasmusik Donnerstag, ans Fenster ist Rosoliste auf der Bühne Was? Jetzt geht's mir ein Uhr! Rosoliste auf der Bühne Am Wutztag der Blasmusik Donnerstag, be there or be square Musik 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 Musik